Wie von den Wetterfrischen versprochen, heute regnet es und es stürmt. Solche Regentage kommen dann optimal, um zu Fernsehen oder Videofilme zu schneiden. Nach dem Regen kommt dann wieder Sonnenschein und das heißt mit dem Fahrrad on Tour. Heute werden wir Oudeschild besuchen. Das Wetter ist sehr windig und der Himmel ist so eine Mischung zwischen Blau und Grau. Ich hoffe, dass das Wetter hält. Vom Campingplatz aus gesehen sind das so ungefähr 30 Kilometer mit dem Fahrrad zu fahren. Der Fischereihafen von Oudeschild ist auf jeden Fall einen Halt wert. Dort sieht man dann Krabbenfischer und Berufsfischer bei ihrer Arbeit. Das Museum zeigt die Insel Texel im Wandel der Zeit. Man sollte auf jeden Fall genug Zeit mitbringen, um dieses zu entdecken. Das Schüttersmuseum ist ein Teil des Museums. Hier werden die Teile gezeigt, die vom Meer angespült wurden.
Ein toller Tag mit blauem Himmel und neuen Impressionen ging zu Ende. Zurück die 13 Kilometer bis zum Campingplatz.